Einst waren wir unzertrennlich. Du gabst mir die Liebe wieder, die ich dir schenkte, und ich tat es auch. Doch von einem Moment auf den nächsten hattest du mir wehgetan. Du hattest eigentlich keinen Grund dazu, tatest es aber dennoch. Mit Gewalt schlitztest du meine Brust auf, um an mein Herz zu gelangen, das immer vor Freude Luftsprünge machte, wenn du mich küsstest. Langsam tauchst du deine kalten Hände in mein warmes Blut und brichst vereinzelt mit deinen Fingern meine Rippen. Meine schmerzhaften Schreie und die Tränen, die mein Gesicht in Strömen hinunterlaufen, ignorierst du dabei. Immer tiefer tauchst du mit deinen Händen in meine Brust ein, spürst plötzlich einen immer schneller schlagenden Muskel, der das Blut an meine offene Wunde brodeln lässt. Das überschüssige Blut fließt langsam und dickflüssig meinem Körper hinunter, während du mein lebenswichtiges Organ mit beiden Händen in zwei reißt. Meine schmerzerfüllten Schreie werden lauter. Sie übertönen das reißende Geräusch und dein Lachen, wie du dich immer über meine Schmerzen und das ganze Blut erfreust. Meine Sicht verschwimmt. Das Letzte, was ich von dir höre und sehe, ehe mich die Schwärze wie ein gieriges Monster verschluckt, ist, wie du lieblich und zugleich bitter meine Ohren flüsterst. Gute Nacht, meine süße, dumme Avery. Keuchend wache ich auf. Panisch taste ich meinen Körper ab. Keine Wunde. Das Bett neben mir ist leer. Aber ich entdeckte einen Zettel, auf dem etwas geschrieben steht. Ein kurzer, dennoch tiefer Schmerz durchhört meine Brust. Du bist fort, jedoch hast du das gebrochene Herz zurückgelassen. Mein Herz.